Einatmen, beug das rechte Bein und zieh es nach oben. Streck das Bein, komm nach vorne, lass beide Arme weit zur Seite ziehen. Vira Patrasana 3 Einatmen, komm wieder nach vorne und oben, dein Knie ist zu hoch als möglich. Ausatmen, fliege zurück, heb dein Herz, entspannte Schultern, segle hier über den Boden. Einatmen, komm wieder nach vorne, bring dein Knie hoch zur Brust. Linke Hand zur linken Hüfte. Mit einer Einatmung bring dein rechtes Knie weit zur Seite, entspann deine rechte Hüfte und wenn möglich schau über deine linke Schulter. Komm wieder nach vorne und vertiefe, setze den Fuß kontrolliert zu Boden, zentriere dich. Namaste. Einatmen, Arme kommen hoch. Ausatmen, flieg nach unten, Uttanasana. Einatmen, heb dich halb raus. Ausatmen, steig zurück in die Planke. Chaturanga. Heb die Energie hoch. Aufschau in der Hund. Lass alles von dir abgleiten. Abschau in der Hund. Lange, tiefe Atemzüge. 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 Lange, tiefe Atemzüge.